Hunde-Sabber. Der muss wohl vom Räuber sein. Es ist nicht nur ein Raub, sondern ein Sabberraub. Die Wagen. Wir verfolgen die Wagen. Ende. Bin dabei. Ende. Sie sind weg. Sieh doch mal. Noch mehr Sabber. Gleich neben ... Frank und Bernd. Ich sag unsere Namen gern. Raus mit der Sprache, Bernd. Lüg mich nicht an, Frank. Ihr seid die Sabberräuber. Was? Wir sabbern niemals. Wir sabbern, aber wir haben nichts gestohlen. Ja. Ich glaube, dass ihr die Streuner-Wagen unter eurer Decke versteckt. Katze, ist das nicht zu klein für ... Aha! Ein Teddybär? Traubi-Bär! Der, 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 der zeigt. Vielen Dank.